5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, gelb, orange, rot, grün, blau, lila, braun, schwarz, 10, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Viereck, Dreieck, Stern, Kreis. Drücke die Tasten, um zu spielen. Frühling, Sommer, Herbst, Winter. Oben, unten, links, rechts. Drücke die Tasten, um zu spielen. A, B, A. A ist der erste Buchstabe im Wort Ampel. B, B ist der erste Buchstabe im Wort Badewanne. C, C ist der erste Buchstabe im Wort Clown. D, D ist der erste Buchstabe im Wort Drachen. E, E ist der erste Buchstabe im Wort Elefant. F, F ist der erste Buchstabe im Wort Fisch. G, G ist der erste Buchstabe im Wort Gans. H, H ist der erste Buchstabe im Wort Hose. I, I ist der erste Buchstabe im Wort Igel. J, J ist der erste Buchstabe im Wort Jacke. K, K ist der erste Buchstabe im Wort Käse. L, L ist der erste Buchstabe im Wort Lampe. M, M ist der erste Buchstabe im Wort Münze. N, N ist der erste Buchstabe im Wort Netz. O, O ist der erste Buchstabe im Wort Orange. P, P ist der erste Buchstabe im Wort Pinsel. Q, Q ist der erste Buchstabe im Wort Qualle. R, R ist der erste Buchstabe im Wort Rechen. S, S ist der erste Buchstabe im Wort Sonnenbrille. T, T ist der erste Buchstabe im Wort Telefon. U, U ist der erste Buchstabe im Wort Uhr. V, V ist der erste Buchstabe im Wort Vogel. W, W ist der erste Buchstabe im Wort Windmühle. X, X ist der erste Buchstabe im Wort Xylophon. Y, Y ist der erste Buchstabe im Wort Jack. Z, Z ist der erste Buchstabe im Wort Zebra. Hilfst du mir, den Buchstaben B zu finden? Drücke auf eine Buchstabentaste, um zu antworten. B. Gut gemacht. Weißt du, welcher Buchstabe nach dem A kommt? B. Hey, Spitze! Ja, nein. Drücke die Tasten, um zu spielen. Weißt du, welcher Buchstabe vor dem Z kommt? Drücke auf Y. Hey, Spitze! Weißt du, welcher Buchstabe nach dem N kommt? Drücke U. Hey, Spitze! Drücke die Tasten, um zu spielen. Befinden sich die Hemden links oder rechts von der kurzen Hose? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Rechts davon. Ups, sieh nochmal nach. Befinden sich die Hemden links oder rechts von der kurzen Hose? Links davon. Hey, Spitze! Befindet sich die Hose oberhalb oder unterhalb der kurzen Hose? Drücke auf eine Richtungstaste, um zu antworten. Darunter. Gut gemacht. Wie viele Hemden siehst du auf dem Bild? Drücke auf eine Zahlentaste, um zu antworten. 1,
sieh nochmal nach. Wie 3. Versuch es nochmal. Wie 4. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 2 Hemden. In welcher Jahreszeit kannst du oft Sandalen und T-Shirts tragen? Drücke auf eine Jahreszeitentaste, um zu antworten. Im Sommer. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf der Hose? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Kreis. Ups, sieh nochmal nach. Mit Stern. Gut gemacht. Befindet sich die Hose auf dem Boden? Drücke auf die Ja- oder Nein-Taste, um zu antworten. Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, die Hose ist auf dem Boden. Sag mir, ob die Hose blau oder grün ist. Danke. Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Blau. Ups, sieh nochmal nach. Grün. Gut gemacht. Sag mir, ob der Anorak blau oder orange ist. Danke. Drücke auf eine Farbe Orange. Ups, sieh nochmal nach. Blau. Hey, Spitze. Für welche Jahreszeit brauchst du ganz dicke Jacken? Drücke auf eine Jahreszeitentaste, um zu antworten. Im Winter. Hey, Spitze. Welche Farbe hat die kurze Hose? Drücke auf Rot. Ups, sieh nochmal nach. Gelb. Versuch es nochmal. Das ist die richtige Antwort. Orange. Kannst du auf dem Bild einen Stuhl sehen? Ja oder nein? Drücke auf die Ja- oder Nein-Taste, um zu antworten. Ja. Gut gemacht. Sag mir, ob die Teller blau oder orange sind. Danke. Drücke auf eine Farbe Blau. Hey, Spitze. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Schüsseln zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drücke auf eine Zahlentaste, um zu antworten. 4. Ups, sieh nochmal nach. 3. Hey, Spitze. Welche Farbe haben die Löffel? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Gelb. Ups, sieh nochmal nach. Braun. Versuch es nochmal. Lila. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Orange. Was meinst du? Sind die Schüsseln größer als die Tassen? Ja oder nein? Drücke auf Ja. Hey, Spitze. Welche Farbe haben die Tassen? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Rot. Ups, sieh nochmal nach. Nein. Das ist die richtige Antwort. Braun. Sag mir, ob die Schüsseln rot oder lila sind. Danke. Rot. Ups, sieh nochmal nach. Lila. Hey, Spitze. Wie viele Teller siehst du auf dem Bild? Drücke 2. Ups, sieh nochmal nach. 3. Versuch es nochmal. 4. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 5 Teller. Wie viele Löffel siehst du auf dem Bild? Drücke 5. Ups, sieh nochmal nach. Das ist die richtige Antwort. Es sind 3 Löffel. Ich frage mich gerade, welche Form die Teller haben. Hilfst du mir? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Kreis. Gut gemacht. Befinden sich die Löffel links oder rechts? Drücke die Tasten, um zu spielen. Welche Zahl kannst du auf dem Fisch erkennen? Drücke auf eine Zahlentaste, um zu antworten. 4. Ups,
sieh nochmal nach. Welche Zahl? Das ist die richtige Antwort. Es ist eine 8. Kannst du auf dem Bild eine Uhr sehen? Ja oder nein? Drücke auf die Nein. Hey, Spitze! Welche Farbe hat die Wassermelone? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Orange. Ups, sieh nochmal nach. Welche Farbe? Grün. Gut gemacht. Befindet sich der Fisch über? Sag mir, ob die Kartoffeln gelb oder schwarz sind. Danke. Gelb. Hey, Spitze! Welche Farbe hat die Wassermelone? Drück grün. Gut gemacht. Was meinst du? Ist der Käse kleiner als die Wassermelone? Ja oder nein? Drück Ja. Gut gemacht. Welche Zahl kannst du auf dem Fisch erkennen? 8. Hey, Spitze! Ich frage mich gerade, welche Form die Wassermelone hat. Hilfst du mir? Drücke auf eine Formtaste rund. Gut gemacht. Befindet sich der Fisch über oder unter der Wassermelone? Drücke auf ein Darüber. Hey, Spitze! Drücke die Tasten, um zu spielen. Steht das Schaf links oder rechts vom Schwein? Drücke auf eine Richtung links davon. Ups, sieh nochmal nach. Steht das rechts davon? Hey, Spitze! Kannst du auf dem Bild eine Libelle sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Wie viele Gänse siehst du auf dem Bild? Drücke auf 3. Ups, sieh nochmal nach. 2. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf dem Schwein? Drücke auf eine Formtaste, um zu antworten. Viereck. Ups, sieh nochmal nach. Dreieck. Hey, Spitze! Was meinst du? Ist das Schwein kleiner als das Schaf? Ja oder nein? Drücke auf die Ja- oder Nein-Taste. Nein. Gut gemacht. Wie viele Schweine siehst du auf dem Bild? Drück 2. Ups, sieh nochmal nach. Wie 1. Hey, Spitze! Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Enten zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Drück 4. Ups, sieh nochmal nach. 3. Hey, Spitze! Sind auf dem Bild mehr Enten als Schafe? Drücke Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, es sind mehr Enten. Wie viele Schweine siehst du auf dem Bild? Drücke auf ein. Das ist die richtige Antwort. Es ist ein Schwein. Drücke die Tasten, um zu spielen. Welche Farbe haben die Hüte? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Blau. Ups, sieh nochmal nach. Orange. Gut gemacht. Sind die Geschenke oberhalb oder unterhalb der Torte? Darunter. Hey, Spitze! Sag mir, ob die Torte rot oder braun ist. Danke. Drücke auf braun. Hey, Spitze! Sind die Kerzen auf oder unter der Torte? Darüber. Hey, Spitze! Kannst du auf dem Bild einen Ballon sehen? Ja oder nein? Ja. Hey, Spitze! Was meinst du? Sind die Geschenke größer als die Kerzen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Ich
Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild ein oder zwei Geschenke zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 2. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, welche Form die Hüte haben. Hilfst du mir? Drücke auf Kreis. Ups, sieh nochmal nach. Ich frage mich gerade, welches Dreieck. Gut gemacht. Wie viele Kerzen siehst du auf dem Bild? Drücke auf 4. Ups, sieh nochmal nach. 3. Hey, Spitze. Ich frage mich gerade, welche Form die Hüte haben. Hilf. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 6 oder 7 Blumen zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 6. Ups, sieh nochmal nach. 7. Gut gemacht. Was meinst du, ist der Schmetterling größer als die Libelle? Ja oder nein? Drücke auf die Ja. Hey, Spitze. Sag mir, ob die Blumen rot oder lila sind. Danke. Drücke auf eine Farbentaste, um zu rot. Hey, Spitze. Befindet sich der Schmetterling über oder unter der Libelle? Drücke auf eine Richtung darunter. Ups, sieh nochmal nach. Links davon. Versuch es nochmal. Rechts davon. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Der Schmetterling ist über der Libelle. Sind die Blumen über oder unter dem Schmetterling? Drücke auf, das ist die richtige Antwort. Die Blumen sind unter dem Schmetterling. Wie viele Rechen siehst du auf dem Bild? 1. Ups, sieh nochmal nach. 2. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf den Blumen? Drücke auf Stern. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild eine Windmühle sehen? Ja oder nein? Ja. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Nein. Welche Farbe haben die Rechen? Drücke die Tasten, um zu spielen. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Schraubenschlüssel zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 4. Ups, sieh nochmal nach. 3. Hey, Spitze. Sind auf dem Bild mehr Hämmer als Schraubenschlüssel? Ja oder nein? Drücke auf die Nein. Hey, Spitze. Wie viele Sägen siehst du auf dem Bild? Drücke 3. Ups, sieh nochmal nach. 2. Gut gemacht. Befinden sich die Schraubenschlüssel links oder rechts von den Zangen? Rechts davon. Hey, Spitze. Was meinst du? Sind die Sägen größer als die Schraubenschlüssel? Ja oder nein? Ja. Hey, Spitze. Welche Farbe haben die Zangen? Drücke auf Orange. Ups, sieh nochmal nach. Das ist die richtige Antwort. Blau. Wie viele Hämmer siehst du auf dem Bild? 3. Ups, sieh nochmal nach. 4. Versuch es nochmal. 2. Hey, Spitze. Befinden sich die Hämmer oberhalb oder unterhalb der Zangen? Drück darüber. Ups, sieh nochmal nach. Darunter. Gut gemacht. Welche Form erkennst du auf den Hämmern? Drücke auf Viereck. Hey, Spitze. Sag mir, ob die Hämmer lila oder grün sind. Drücke. Welche Farbe hat die Badewanne? Drücke auf eine Farbentaste, um zu Orange. Hey, Spitze.
Befinden sich die Handtücher oberhalb oder unterhalb der Badewanne? Darüber. Hey, Spitze! Welche Form erkennst du in dem Spiegel? Drücke auf Stern. Hey, Spitze! Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Handtücher zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 2. Hey, Spitze! Sind auf dem Bild mehr Seifen als Spiegel? Drücke auf die Ja. Hey, Spitze! Befinden sich die Seifen über oder unter dem Spiegel? Darunter. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild einen Ball sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Sag mir, ob die Handtücher gelb oder grün sind. Danke. Drücke auf grün. Ups. Sieh noch mal nach. Gelb. Hey, Spitze! Sieht der Spiegel eher aus wie ein Kreis oder wie ein Viereck? Viereck. Gut gemacht. Wie viele Seifen siehst du auf dem Bild? 2. Hey, Spitze! Welche Form erkennst du in dem Spiegel? Drücke die Tasten um... Was meinst du? Sind die Äpfel größer als die Orangen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, die Äpfel sind größer als die Orangen. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 3 oder 4 Birnen zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 4. Hey, Spitze! Welche Farbe haben die Orangen? Orange. Hey, Spitze! Sag mir, ob die Birnen gelb oder grün sind. Danke. Gelb. Hey, Spitze! Wie viele Äpfel siehst du auf dem Bild? 3. Hey, Spitze! Welche Farbe haben die Äpfel? Drück Rot. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild einen Schmetterling sehen? Ja oder nein? Drück Nein. Gut gemacht. Sag mir, ob die Bananen rot oder gelb sind. Danke. Ja. Gelb. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, welche Form die Orangen haben. Hilfst du mir? Nein. Welche Farbe hat die Münze? Drücke auf eine Farbentaste. Das ist die richtige Antwort. Gelb. Was meinst du? Ist der Einkaufswagen größer als die Kasse? Ja oder nein? Ja. Gut gemacht. Sieht die Münze eher aus wie ein Kreis oder wie ein Viereck? Drück Kreis. Gut gemacht. Was meinst du? Ist der Einkaufswagen kleiner als die Münze? Ja oder nein? Nein. Gut gemacht. Welche Zahl kannst du auf dem Regal erkennen? 4. Ups, sieh noch mal nach. 7. Versuch es nochmal. Nein. Das ist die richtige Antwort. Es ist eine 5. Sag mir, ob die Kasse gelb oder grün ist. Danke. Nein. Drücke die Tasten, um zu spielen. Welche Form erkennst du auf dem Gehweg? Drücke auf eine Viereck. Ups, sieh noch mal nach. Stern. Versuch es nochmal. Welch Dreieck? Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Autos zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 2. Hey, Spitze!
befinden sich die Autos links oder rechts vom Gehweg? Rechts davon. Hey, Spitze! Kannst du auf dem Bild eine Ampel sehen? Ja oder nein? Ja. Gut gemacht. Befinden sich die Geschäfte links oder rechts der Autos? Drück links davon. Gut gemacht. Sag mir, ob die Autos orange oder blau sind. Danke, blau. Ups, sieh noch mal nach. Orange. Hey, Spitze! Wie viele Geschäfte siehst du auf dem Bild? Welche Zahl kannst du auf dem Schwimmring erkennen? Drücke auf 2. Ups, sieh noch mal nach. 3. Versuch es nochmal. Das ist die richtige Antwort. Es ist eine 7. Wie viele Sprungbretter siehst du auf dem Bild? 2. Hey, Spitze! Welche Farbe hat der Schwimmring? Drücke auf Gelb. Gut gemacht. Sind die Sprungbretter über oder unter dem Wasser darüber? Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild einen Delfin sehen? Ja oder nein? Nein. Hey, Spitze! Welche Form erkennst du auf dem Schwimmring? Stern. Hey, Spitze! Sag mir, ob das Wasser blau oder gelb ist. Danke, blau. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, welche Form der Schwimmring hat. Hilfst du mir? Kreis. Hey, Spitze! In welcher Jahreszeit sind am meisten Menschen im Freibad? Im Sommer. Hey, Spitze! Sag mir, ob der Badeanzug rot oder grün ist. Danke, grün. Ups, sieh noch mal nach. Rot. Gut gemacht. Wie viele Sprungbretter siehst du auf dem Bild? Drücke die Tasten, um zu spielen. Sag mir, ob das Telefon blau oder grün ist. Danke. Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Blau. Hey, Spitze! Befindet sich die Uhr über oder unter dem Fernseher? Darüber. Hey, Spitze! Befinden sich die Sessel links oder rechts vom Telefon? Drücke rechts davon. Ups, sieh noch mal nach. Links davon. Hey, Spitze! Welche Farbe hat die Uhr? Drücke auf eine Farbentaste, um zu antworten. Das ist die richtige Antwort. Rot. Wie viele Sessel siehst du auf dem Bild? Drücke auf eine 3. Ups, sieh noch mal nach. 2. Gut gemacht. Was meinst du? Ist der Fernseher kleiner als die Sessel? Ja oder nein? Drücke auf die Ja- oder Nein-Taste, um zu antworten. Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja, der Fernseher ist kleiner als die Sessel. Kannst du auf dem Bild Autos sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Ich frage mich gerade, welche Form die Uhr hat. Hilfst du mir? Kreis. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 1 oder 2 Telefone zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 1. Gut gemacht. Ich frage mich gerade, welche Form der Fernseher hat. Was meinst du? Ist der Radiergummi kleiner als die Lineale? Ja oder nein? Ja. Hey, Spitze! Welche Form erkennst du auf dem Boden? Drück Stern. Hey, Spitze!
befinden sich die Lineale links oder rechts vom Radiergummi? Links davon. Hey, Spitze! Welche Farbe hat der Radiergummi? Drücke auf eine Schwarz. Ups, sieh nochmal nach. Das ist die richtige Antwort. Grün. Kannst du auf dem Bild eine Lampe sehen? Ja oder nein? Ja. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Nein. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Lineale zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? Das ist die richtige Antwort. Es sind 2 Lineale. Sag mir, ob die Lineale gelb oder rot sind. Danke. Drücke Rot. Ups, sieh nochmal nach. Gelb. Gut gemacht. Ist das Papier auf oder unter dem Schreibtisch? Drücke auf ein Darüber. Hey, Spitze! Welche Form erkennst du auf dem Papier? Dreieck. Ups, sieh nochmal nach. Viereck. Versuch es nochmal. Das ist die richtige Antwort. Einen Kreis. Wie viele Bleistifte siehst du auf dem Bild? Drücke auf 2. Ups, sieh nochmal nach. 1. Versuch es nochmal. 3. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 4 Bleistifte. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Lineale zu sehen sind. Kannst du für mich... Drücke auf die Farbentasten, um deine eigene Melodie zu komponieren. Drücke auf... Drücke auf die Farbentasten, um deine eigene Melodie... Drücke auf die Farben... Drücke auf die Farbentasten, um dir... Drücke auf die Farbentasten, um dir ein Musikstück anzuhören. Drücke auf die Farbentasten, um dir ein Musikstück anzuhören. Drücke auf die Farben... Tschüss! Hallo? Kannst du auf dem Bild einen Jongleur sehen? Ja oder nein? Ja. Hey, Spitze! Befindet sich das Trapez über oder unter dem Clown? Darüber. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild ein Zebra sehen? Ja oder nein?
Drücke auf die Ja oder Ja. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Nein. Befindet sich der Akrobat über oder unter dem Trapez? Darunter. Gut gemacht. Welche Zahl kannst du auf dem Jongleur erkennen? 5. Ups, sieh nochmal nach. Das ist die richtige Antwort. Es ist eine 3. Befindet sich der Akrobat links oder rechts vom Jongleur? Links davon. Ups, sieh nochmal nach. Darüber. Versuch es nochmal. Rechts davon. Hey, Spitze. Welche Farbe hat der Ball? Drücke auf Gelb. Ups, sieh nochmal nach. Blau. Versuch es nochmal. Das ist die richtige Antwort. Orange. Welche Form erkennst du auf dem Clown? Stern. Hey, Spitze. Wie viele Trapeze siehst du auf dem Bild? Wie viele Karotten siehst du auf dem Bild? 2. Ups, sieh nochmal nach. 1. Versuch es nochmal. 3. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 4 Karotten. Sind auf dem Bild mehr Tomaten als Karotten? Ja oder nein? Nein. Hey, Spitze. Wie viele Pilze siehst du auf dem Bild? 3. Ups, sieh nochmal nach. 2. Versuch es nochmal. 5. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Es sind 8 Pilze. Sag mir, ob die Paprikas grün oder blau sind. Danke. Drück Rot. Ups, sieh nochmal nach. Grün. Hey, Spitze. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Tomaten zu sehen sind. Kannst du für mich nachzählen? 3. Hey, Spitze. Befinden sich die Karotten oberhalb oder unterhalb der Pilze? Darüber. Gut gemacht. Kannst du auf dem Bild eine Uhr sehen? Ja oder nein? Nein. Leider knapp daneben. Das ist die richtige Antwort. Ja. Sag mir, ob die Tomaten rot oder lila sind. Danke. Rot. Gut gemacht. Befinden sich die Pilze links oder rechts der Paprikas? Rechts davon. Ups, sieh nochmal nach. Links davon. Gut gemacht. Welche Farbe haben die Karotten? Drücke auf eine Farbentaste, um zu orange. Gut gemacht. Sehen die Tomaten eher aus wie ein Kreis oder wie ein Dreieck? Kreis. Hey, Spitze. Ich frage mich gerade, ob auf dem Bild 2 oder 3 Tomaten zu sehen sind. Tschüss.